Habe ich gelernt. Du musst Kupplung halten und dann kannst du das hier machen. Drück mal auf die Bremse. Ich habe keine Drück mal auf Angst, die Bremse. nur gib mir das ein bisschen auf den Sack. Drück Verstehst du? mal auf die Bremse. Mit dem rechten Fuß. Drück mal. Drück mal die Kupplung. Du Bremse gedrückt halten. So, und Kupplung ist gedrückt. So. Jetzt lass mal die Bremse los. Das ist der rechte Pedal. Lass los. Kupplung lässt du auch langsam los und geh auf Gaspedal. Mit dem hier. Ich will, dass du das vernünftig lernst.